Da ist am frühen Morgen wohl jemand mit dem falschen Fuß aufgestanden. Alle Versuche der Mutter, ihrem schlecht gelaunten Kind ein Lächeln ins Gesicht zu zaubern, schlagen fehl. Stattdessen sieht das Baby ein Gesicht, das stark an Grumpy Cat erinnert. Nur einmal lässt sich der kleine Grießkram zu einem schiefen Grinsen herab. Aber sehen Sie selbst. . . Sorriso, sorriso. . . Mas a cara a mamãe. . . . Vai, sorriso. . . Ich bin an mir an. Komm, Mama. Ein Sorrischen!